Ein idyllischer Thurgauer Hinterhof in Sommeri beim Bodensee. Bald wird es hier nicht mehr so ruhig sein. Zürich West geben hier zwei Konzerte. Bei den fünf Bernern ist immer noch alles Handarbeit. Zusammen mit einer kleinen Techniker-Crew touren sie den ganzen Sommer durch die Schweiz. Die Band feiert dieses Jahr das 10-Jahr-Jubiläum. Angefangen hat Zürich West mit Protest-Songs im Berner Untergrund. Heute sind sie eine der bekanntesten Mundart-Bands in der Schweiz. Neu in der Besetzung ist der Drummer, Gere Stäuble. Er hat neue Rhythmen in den Rock'n'Roll der Zürich West gebracht. Ein bisschen Hip-Hop, etwas Grunge und viel Tempo. In Sommeri ist immer noch alles ruhig. Aber die Nervosität steigt. Einer achtet immer besonders gut auf den letzten Schliff. Der Sänger Kuno Lauaner. Schau mal, Kuno, bist du immer noch nervös nach 400.000 Konzern? 400.000 sind es, nein, aber ich bin immer noch nervös. Ja? Ja. Und dann geht's los. Das Lied heisst Brinks und erzählt von der Liebe, die immer wieder kommt. Manchmal auch, wenn man es nicht erwartet. Wird, wirst du wirst, wirst du wirst, wirst du glauben. Dann kommt nichts mehr, weißt du alles ab, ich kommt. Und irgendwann ist es so schlimm. Irgendwann kommt wieder einer. Und irgendwann ist dann immer wieder, weil ich wegge jedem Dett. Wenn ich's klaste, ich geh. Du kannst glauben, aus de Wache, du kannst glauben, reich zu sehen. Du kannst glauben, das kann ich mir nicht, wenn ein anderer so sein. Aber ich wünsche, dass einer von uns vielleicht geht es nur ein paar Jahre. Dann gehst du plötzlich wieder gegen und tropezen wie ein Meer. Ich glaube doch an's de Wache, aber irgendwann machst du sie durch Wisse. Das nächste Lied kennen die Fans, darum singen sie es zuerst. Und es gibt noch einige, die es nehmen. Nachs ist es wie der ruhigen Sommeri. Am nächsten Tag ist Ausruhen angesagt. Zürich West. Das ist nicht nur 10 Jahre Rock'n'Roll, sondern auch die Geschichte einer dicken Musikerfreundschaft. Guno, jetzt haben wir fast 50'000 von dieser neuen CD verkauft. Einen riesen Erfolg. Und jetzt kommen wir nach summeriger Spiele in ein runziges Kaffee. Ist das noch angesagt? Ja, das ist in der Schweiz so. Wir spielen gerne kleine Läder. Wir haben früher kleine Läder gespielt und spielen immer noch solche Orten. Und dann bist du zwei Tage oder dreimal da an so kleineren Orten und hast du dir da Zeit rumzuhangen. Das Fakt, dass das Wetter gut ist. Eins ist sicher, diese Band wird nicht so schnell baden gehen. Auch wenn sie nicht mehr die Revoluzzer von einst sind. Ein trauriges Lied zum Abschied von Sommeri. Es handelt von einer Beziehung, die zu Ende geht. Es geht doch jetzt schon immer so. Wir sind doch höchstens noch ein bisschen nett mit den Arten. Und im Kopf sind wir irgendwo wie unseren eigenen Zeug. Und die Tür noch ein bisschen so. Und wenn gar nichts wäre. Und logisch ist es schwer. Und vielleicht gibt es einen Grund. Aber irgendwie kommt gar nicht so drauf an, wer wäre sowieso. Wir sind einfach an einem Punkt an, wo einfach nichts mehr kommt. Ich glaube nicht, viel darfst du in meinem Haar. Live ist Zürich-Western Erlebnis. Vor und hinter der Bühne. Und im Thurgau kehrt wieder Ruhe ein. Anschließend. Naseh in. Untertitelung. BR 2018